Ich möchte mich jetzt mal bedanken bei der Stadt Oberthausen, bei dem Bürgermeister, der mich hier eingeladen hat, das hier überhaupt alles zu veranstalten, bei meiner Mutter, die es mich hier großgezogen hat. Danke Mama! Bei meinem ganzen Kokon-Team, die hier die super Arbeit machen, zehn Jahre lang State of the Art, Green and Blue. Danke meinem Team, danke Kokon, danke Dream and Air, danke, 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 danke. Ich weiß ja gar nicht, was ich noch alles sagen soll. Ich kann ja nur Danke sagen am Ende. Danke, ich liebe euch und danke für euren Support, zehn Jahre lang. Und ihr wisst, ein Ende bedeutet auch immer wieder ein Neuanfang. Dankeschön! Danke, danke, danke.